Regen hört auf, beziehungsweise der Hagel ist jetzt weg. Digga. Wenn ich hier auf der Straße gucke und auf den Bürgersteig, Alter, steht komplett unter Wasser. Einfach nur krass, ey. Ich kann euch das mal von meiner Haustür zeigen. Steht alles unter Wasser. Aber krass. Digga, mit den bloßen Augen, ne? Sieht das so krank aus. Wenn das da oben in den Wolken flackert. Ja, Digga, zu geil. Oh, da hinten hat sich eine große Pfütze gebildet, habe ich gerade gesehen. Das Digga, wie das hier die Straße runterläuft, das Wasser, Alter, unnormal. Das letzte Mal so ein Unwetter war 2019. Da floss das Wasser auch richtig in die Straße runter. Das ist nach 2019 das zweite Mal, dass ich das hier miterlebe. Boah. Das Auto ist durch die Pfütze gefahren, das hat man gehört. Alter. Falls wie sich das Wetter jetzt beruhigt habe, gehe ich mal unten auf die Straße mit Regenschirm und so. Zeige ich euch das mal von da unten. Ui, der war hell. Also macht das. So. Also safe ist, bis jetzt gehe ich noch nicht runter. Es hat sich nämlich noch nicht so wirklich beruhigt. Oder ich lasse euch einmal mal kurz hier oben, gehe mit meiner zweiten Kamera runter und nehme das auf und blende es einfach
am Ende des Videos ein. Bis gleich. So, ich war jetzt gerade draußen. Alter, ich bin nass ohne Ende. Auch trotz Regenschirm. Und ja, werde ich auf jeden Fall am Ende des Videos einblenden. Aber ohne Witz, das ist nicht zu spaßen draußen. Ich war ja mit Regenschirm draußen und es hat richtig ordentlich geblitzt, ey. Also mehrmals hat es ziemlich heftig geblitzt. Aber dadurch, weil meine Kamera, wo ich hochkam, aus war, schätze ich mal, die hat diese Blitze nicht drauf gehabt, weil die waren schon ordentliche Dinger. Danach bin ich auch reingegangen.
Ja, aber das Gewitter nimmt jetzt auch an Stärke ab. Oder auch nicht. Kann ja nicht sein, dass es jetzt schräg nach da hinten ist. Somit sind wir auf der Rückseite. Wer weiß, vielleicht sehen wir jetzt noch ein paar schöne Blitze. Ja, war schon mal Anfang. Und lauschen einfach nur zum Ende. Okay, es ist sehr komisch ruhig.
Oh, nice. Sache, urplötzliche Stille heißt nie was Gutes. Oder heißt was Schönes, wie man gerade gesehen hat.